Yeah, hallo zusammen. Guten Morgen. Heute habe ich schulfrei und ich gehe an eine Geburtstagsparty von einer Kollegin. Aber zuerst muss ich mich natürlich noch ein bisschen fresh machen. Ja. Ja, Leute, ist gerade etwas super Schlimmes passiert. Ich habe gemerkt, dass ich überhaupt kein Geschenk für sie habe. Soll ich mal schauen, vielleicht irgendwas. Also, mal schauen, ob ich noch irgendetwas finde unter 10 Franken. Weil mehr Geld habe ich jetzt gar nicht dabei. Ja, und sonst schenke ich ihr halt nächsten Samstag. Ist egal. So, Kollege, ich bin angekommen. Hoi! Nein. Yo, Kollege, ich liege gerade auf dem Bett. Und wir tun gerade ein bisschen talking about the life. You know, man. The business is booming, you know. The fangirls are crying like, ah. Okay. Ich würde ja gerne jetzt mit einem Kollegen zusammen filmen, aber mein Kollege hat das Gefühl, er könne erst auf YouTube kommen, wenn ich 100 Abonnenten habe. Und, ja. Vielleicht kommt das ja noch, wahrscheinlich. Hey, mein Kollege geht, also mein Alter. Ciao. Ciao. Ciao, Bro. Ist gut. Easy. Nein, wir gehen noch nicht. Also, Kollege, ich bin jetzt wieder am Gehen. Es ist genau 14:33 Uhr grad. Und, warte kurz. Ja, komm, fahr durch. Gut. Also, weiter geht's. Ich bin jetzt auf dem Heimweg mit einem Kollegen, der erst draufkommen will, wenn 100'000 Abonnenten. Wenn ich 100'000 Abonnenten habe. Oder 100 einfach. Hä? Kommt nicht drauf Kommt nicht drauf an, ist easy. 100 oder 100'000 ist egal. Ist etwas Gleiches. Ja. Ist easy. Eben, ich muss noch schauen, ob der Vlog zuerst kommt oder die misslungene Aufnahme von Clash Royale. Ich denke, die kommt zuerst drauf. Und ja, sonst chillig da. In Zürich. Ciao.